Dieser Mann klaut einfach das Nummernschild der Polizei, er nimmt es ab und die Polizei steigt aus, jetzt geht die Sirene an und er läuft einfach weg und was er macht, er haut einfach das Nummernschild weg und Yo, er steigt in das Auto hinein und fährt weg, oh mein Gott, der arme Polizist, glaub ich pull das mal aus